I'm a tiny scared puppy in the shape of our people, I'm a fire-breathing dragon with my neck in a shackle, I need to morph into one because my pain start to crackle, wow, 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 I'm a Transformer. So, jetzt lade ich mal Freunde in die GTA spielen. Eine Runde. Kappa. Warte, eine, nix, zwei fahren wir immer. Kappa. Drei. Eine Runde. Was für drei bis in die Socken? Wie lang ist denn das? Nee, zwei reichen. 22 Kilometer. Nein, die, die Dinger, die sollen ja kurz werden, die Videos, ne? Ja, genau so. Klar. Fast 4,5 Kilometer, sagt ihr, die sollen kurz werden. Ja. Alles klar. Guck mal, eine besondere Zahl. 3,3,3. Wer fehlt denn da jetzt noch? Der Tobi fehlt. Ja, ich komm nicht. Wie, du kommst nicht? Hä? Du kommst nicht. Ja, warte. Hä? Jetzt sofort. Ich hab 90%. Ja, wunderbar. Also Tobi kommt nach dem Intro. So. So. Ja, ich hatte alles gedrückt, was ging jetzt. Nein, das ist mein Eis. Die klommen doch nicht immer anders. Ja. Ja. Brülli Boots. Party formiert euch. Verwandlung. Extra für den Fisch hier heute. Wasserkontrolle fahren wir. Ja. Was immer das auch ist. In dem Mix. Ab geht's. Ab geht's. Ab geht's. Heute war nur die Party People. Mit dem Marcel. Mit dem Fischi. Mit Minimuki. Mit Tobi. Und mit Brülli. Und mit ich. Hä? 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 Ich hab Fischi sein Ding. Ich hab Fischi sein Ding. Ich bin ich. Nimm ich nicht. Naja. Du bist du? Was gibt denn noch? Gibt's hier noch was anderes? Muss ich bei Beschleunigung gucken oder muss ich bei Geschwindigkeit gucken? Da. Da. Da ist er. Da ist er. Bestätigen. Crewfarer. In dem Mix. Der Party People Roller. Ich in dem Party People Roller. Das ist alles zu schnell. Nein, das ist alles gut. Was ist das? Ich hab ein Muppet ausgewählt. Warum sitzt ihr jetzt im Auto? Alles gehackt. Kaum ist der Tobi da. Ist schon wieder alles gehackt. Hupen kann ich auch nicht. Meine Hupe ist kaputt. Junge. Hup doch nicht. Hup doch nicht. Hup nicht. Wuhu. Ich weiß gar nicht was das ist. Kein Wind sagt mich. Ey. Was ist da los bei euch? Die besteigen die Show gegenseitig. Ich gewinn das. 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 Wir wollten mir den Kickdown geben. Was? Wir wollten mir den Kickdown geben. Ich hab keine Bock. Wow! Alter! Brülli! Alter, ich bin durch. Ohne euch, dass ich... Ohne euch, genau. Ich komm doch mal rum, ich komm doch mal rum. Warte, du warst ja immer Papa! Dann sagt der Fischli, sag doch mal Papa zu mir, ey. Papa? Ich hab aber zu dir Papa gesagt. Ja, warum sagst du zu mir Papa? Ich bin der Brülli. Papa? Papa? Papa! Ich sag's zu dir Onkel. Ich hab kein Papa mehr. Ja? Ich bin dritter, ich bin dritter. Brülli, was soll ich denn zu dir Onkel sagen? Oh! Was soll ich denn zu dir Onkel sagen? Warum wolltest du jetzt zu mir Onkel sagen? Sag mal, seid ihr alle besoffen oder was? Onkel. Onkel Brülli. Onkel Brülli. Na hört sie besser wie Opa Brülli. Opa Brülli. Opa Brülli. Ich kam gerade auf den Gedanken Opa Brülli zu sagen. Warte ich. Warum ist sie denn hier wieder dein? Nein! Hacker! Nein! Du kriegst kein Rentenarmöcker! Jetzt kommt die Bucke! Was ist das für ein Kackeli? Nein! Uh! Ich hänge an der Seite. Was war das denn hinter mir gerade? Nein! Nö! Nö! Ah! Ich guck nie wieder nach innen! Ich guck nie wieder nach innen! Ich flieg die Party People! Blaue Mini Weekly flieg ich hier! Ich bin doch mal da. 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 Ich bin doch gerade richtig online. Darf ich aufgeben? Ja! Nein! Darfst du nicht! Du wirst so Brülli Family! Du bist Party People! Party People gehen niemals auf! Fahr! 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 Fisch! Ihr musst da unten! Oh! Ja! So tief wollt ihr auch nicht! Da ist sie mehr! Scheiße! Dann frage ich halt mein... Fisch! Fisch ist auf meinem Platz! Fisch ist auf meinem Platz! Fisch ist auf meinem Platz! Der Fisch ist auf meinem Platz! Nee! Er ist auf meinem Platz! Nein! Er ist auf meinem Platz! Ich habe aufhören! Darf gerade ja ich habe aufhören! Wenn ich auf meinem Platz bin, dann werdet ihr auf dem Platz! Ich bin auf meinem Platz! Ja! Fisch! Ah! Stopp! Schild! Fisch! Der... Der Thoratirega! Oh Mann! Bin ich gegen mich! Nein! Oh! Alter! Wann jetzt? Wann hab ich denn hier? Moped! Ja mach du das doch mal! Na ja! Du musst selber nicht werben! Moppy! Moppy! Weg! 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 Weg von mir! Weg von mir! Fisch! Mach Platz! Ich habe noch einen schle... Doch! Scheiß in den Mix! ich hab gesagt Fisch ist doch dein Hund ich dachte Fisch wäre ein Fisch nein der tut nur so na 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 alter nö wo bin ich irgendwo dahin hey du kannst das jetzt das geht seitlich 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 Brülli kommt Brülli kommt wieder mal Brülli kommt ja hinterm Fisch ich hab da nicht keiner geguckt ich hab nur seitlich wieder ja Spoiler und Fisch ist ganz schön tief unten boah ich weiß wie lange das Treff geht nein Schild aua ich hab wieder gesponert aber egal ich weiß nicht weil ich sterbe ne warum dreht sich denn die Gurke ich weiß nicht was ich vor 10 Jahren gemacht hab ich weiß was ich für eine Minute gemacht hab oh das weiß ich alles nicht mehr Alter hör mal da mal ein stoppschild da musst du anhalten nicht dagegen Fliegen ich hab alles richtig gemacht ich bin stehen gegangen hiiiiih Hündefrau Tobi hekt wer ist da hinter mir so sofort da so Fischi oh ich kann nicht fahren ja der kommt der auch das bekommt das auch noch nie ist ein stoppschild Oh, was ist hier kaputt hier? Fisch hat ne Reifenpanne! Der bestimmte Gerät in Gummi und die Luft ist raus! Was will ich denn mit mir? Oh nein! Ja! Oh ja! Tobi! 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 Das ist Tobi! Ja! Party People Moped! Hey! Fängt er wieder an zu hacken, weißt du? Du wolltest nicht einmal vorne waren! Der könnte eigentlich... Jetzt hängst du jetzt an zu hacken! Nee, ich hack nicht! Ich hab Hinschatten! Ist ganz normales Spiel! Nein, nein, nein! Hör mal! Es geht oben lang, ich weiß! Nicht unten! Ja, Gedanken lesen kann man auch noch! Sagt doch, der hackt! Brülin! Führung! Dieses Jahr werden wir nur noch Erster! Wir machen alle nackig! Jawoll! In the mix! Kopf über in die Nacht! Wuhu! Party People Drehung! Was? Ich muss drehen! Wow! Ja! Drehen! Einmal drehen! Ich wollte gerade hupen, aber... Flugzeug hat keine Hupe! Nein, nein, nein! Oh! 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 Mehr Schmerzen! Oh! Ich hab noch mehr Schmerzen! Oh! Da haben wir es wieder! Ich wollte wieder was Lalan und weiß wieder nicht was! Ja! Ich hab mehr Schmerzen, wenn ich dieses... Verpiss dich! Hau ab! Ist das dein Ernst? Doch! Nein! Warum bist du so schnell mit der Minimücke da? Ja! Ja! Ich hab das gut fliegen können! Ich? Das ist Fiona! Toll! Selbstmord! Jetzt muss ich fahren! Ich weiß! Zum Schild! Oh! Böses Schild! Böses Schild! Nein! Ich bin so dämlich! Was? Ja! Hast du die Räder nicht gedrückt? Hahaha! Ich hab wieder hier hackt! Ich hab die Räder rausgefahren! Mann kann ich dann so gut Moped fahren ey! Ich dachte, GTA ist kaputt. Warum bin ich hier dran? Warum ist er irgendwann wieder so schnell zu mir? Weil ich es kann? Meine Augen. Wow. Tobi, das hatten wir schon mal. Tobi, nicht um Gehard, nicht um Gehard. Ich kann auch so machen. Ja. Ich bin auf dem Berg, ich bin auf dem Berg, ich bin auf dem Berg. Ich habe nur Ruter gezogen. Ich habe nur Ruter gezogen. Das hast du schön gemacht. Jetzt bin ich Zweiter. Warum auch immer. Ich bin Dritter. Leider. Jetzt hast du dem Fisch den Sieg geschenkt. Ja. Pass es auf, Jonathan. Fisch, ich kann sagen. Wer kommt mir hier von der Seite entgegen. Fisch, kannst du mal jetzt sagen. Danke, Tobi, ne? Tobi ist schuld. Tobi ist schuld, weil ich verliere. Das gibt Punkteabzug, Alter. Oh. Ja. Ich wusste nicht, dass du direkt unter mir bist. Ganz direkt. Hallo. Das ist nicht dein Ernst. Nein. Nein. Hä? Ich hab den Fisch, ich hab den Fisch, ich hab den Fisch-Hack genommen. Ja. Ja. Mini-Mücki. Ja. Warum ich? Mini-Mücki in Action. Da ist sie in Party-People-Blau. Jawohl. Unsere Mini-Mücki. Stopp. Kein Mini-Mücki. Die Heck-Dose ist erster. Ne? Dank Tobi. Tobi ist zweiter. Brülli hat gewonnen. Dritter Platz. Ja. So, wie jetzt nicht gehört. Reicht. In diesem Sinne, meine Party-People. Dankeschön fürs Einschalten. Freut mich, dass ihr dabei wart. Lasst mir ein Like da, ein Kommentar, ein Abo. Begrüßt alle. Ne? Habt euch alle lieb. Wir sehen uns morgen wieder. Dankeschön. Und auf Wiedersehen. Und im Verabschieds alle, wollte ich noch sagen. Ah. Ja, sag mal alles. Tschüss. Ja. Schnitt. Lass mich doch los. Ja, lass mich doch los. Ja. Schöne Verabschiedung. Ast rein. Hat mir gefallen. Gefällt mir. Daumen hoch.